Adjutant Farte uns zum Schwebebalken-Podcast. Ander Helfe Heilten Zeit, damit jede Tarne gleich 30 Sekunden auf dem Schwebebalken hatte. Der Timer signalisierte dem ersten Tarne in Deutschland, einem Athleten aus der Ukraine, weiterzumachen. Ich war ja schon in der Mitte. Als ich an die Reihe kam, signalisierte mir der Timer nach Ablauf meiner 30 Sekunden, dass ich absteigen sollte. Ich habe wie gewünscht getan. Nachdem als Wolf MIT dem Aufwärmen fertig waren, fahrten uns die Helfer zurück zum Bordbereit. Der Schwebebalken-Wettbewerb sollte in 5 Minuten beginnen. Die Richter, Adjutanten und andere bimte Lizenz need. Ein Adjutant gab dem ersten Turn ein Zeichen, auf das Podium zu steigen, auf dem Schwebebalken aufzutreten. Ein Turner aus Montenegro MIT einem Wald bedruckten Trikot und eine Schlupfstieg auf das Footage-Podium. Ich war nirgend, an Wettkämpfen teilzunehmen. Die nächsten 7 Turner traten auf. Dann war ich an der Reihe. Ein Adjutant gab mir ein Zeichen, auf das Podium zu treten. Ich habe es so gemacht. Nach jedem Schritt sparte ich, wie ich an Stature und Consolation Gymnastikfähigkeiten abnahm. मेरे मेडियन लुटे मैक्टन फोटोस वन mir and anderen in meinen है. Die Video of Zeichnungsgerät trugen, Rastan Warren and filmte mich, als ich Wabation. Ich stand an der Bereitschaftslinie für den Schwebebalken. Die Augen Alice und Jaden war in all Richtungen sichtbar, das begleitende Geräusch deutlich war. Jubel, Klatschen und Schreien von Stolzen Eltern und Großeltern, unterstützen Teamkollegen und dem allgemeinen Publikum überwältigt den jeden anderen Orar. Meine Schwebebalken-Routine war eine Kopie der Routine der Allround-Meisterin der Olympischen Spiele 1992, Tatiana Gutsu. Meine Trainer und ich hatten es mein ganzes Leben lang praktiziert oder sieht ich mich erinnern konnte. Wie ich 5 Exit 118 Gymnastics Walking Tag Wehrgangen, ohne das in irgendeinem Zusammenhang der Name Tatiana Gutsu oder ihre Strahlroutine erwähnt worden wäre. Meine beiden anderen Routinen spiegelten aus Tatiana Gutsus Stress und Bodenübungen wide. Ich fahrte Tatiana Gutsus Routine am Balkan durch. Beginnend MIT der Montage machte ich einen Salto MIT Handsprung, einen stehenden Hack Somersault MIT Wallerdrehung und einen Abstieg MIT Dreh Handsprings MIT Rücken in einen Versteckten Full-in, aber ich wackelt bitte landen. मेरे वाइस ब्लिट्स जिंजन ऑस मेरे कमलमैन ऑस डेन मडीन एल्टन MIT इरन ऑफ नमेगराटेन हार्बेई mich and andere in meinen है zu filmen. Ich war sehr versucht, meine Augen zu krossen oder ihnen die Sunj herauszutrecken. Zurück im Warten Bereich, Mitglieder anderer Gruppen umarmten mich oder stießen mich MIT der Faust. Ich setzte mich auf den Boden und streckte mich. Meine Punksel war an die Tafel geflasht, schrie, Lee Ellen, USA, 9.88. Es gab einen Ausbruch von Jubel und Applaus. Ich war nie wissen, ob es für mich oder für einen anderen Sportler bestimmt war. Das Gastland hatte alle Athleten und Trainer sowie alle anderen Beteiligten eingeladen, der Wettbewerb in irgendeiner Form, an einem Banquet in seinem World Trade Center, mehrere Meilen auswärts teilzunehmen. Wir haben uns MIT 9 anderen Turnvereinen aus den USA getroffen.
ડાઈ અન્સાલ્ડ અસ્યુ 11 ટાર્ન બટ્રગ 125 ડાઈ માઇસ્ટન ડેવન આઇનાઇન્સ દસલેન્ડ અલ્સ નાસ્ટિસ કમ ચાઇના MIT 121 ડાઈ ઓસ ડેમ ગેસ્ટલેન્ડ વરન ઇન્સ્કેસન્ટ 18 ઉન્સર ટ્રેન મિસ્ટન સેચ MIT એન્ડરન ટ્રેનન ઓસ અન્સર હાઈમટ વીર ટાર્ન મિસ્ટન અન્સ MIT એન્ડરન અસ્ટાર્નન ડાઈ લોબી દે હોંગકોંગ ડોમ હોટેલ્સ વોલ MIT અન્સ અમેરિકાનિશન ટાર્નન અન્સીરન એલ્ટન અન ટ્રેનન સોઈ ડેન એન્ડરન ડાઈ MIT અન્સ ડે કોમન વરન એન્ડર ટાર્ન ઓસ એન્ડરન લેન્ડાર્ન MIT ઇરે ટ્રેન અંડ ઓફસાઇટ્સ પાર્સનન વરન આઉશન્ટ અન્સ મિગલીનડ સ્પોટમડીન જિંજન ઉમહેર મેક્ટન સુફેલગ ફોટોસ અંડ શોસન વિડીયોસ વોન ડેન એથ્લેટિક વીર ઉમરિંટેન જોક વોહિન્સી આઉશ ગીન વીર ડ્રેવન સ્વાન્સર ફોલ્ટેનિંગ સી લીફ અમક ડુઅક ડેન લોબી બારાઈ અંડ વીર ટાટન એસ આઉશ સી બ્લિક કાર્સ MIT આઇનમ સ્પિલિરિશન ગ્રીન્સન સ્ટેહેન અલ્સ દાસ હોટેલ પાર્સનલ અંડ એન્ડર વરાગેર્ટે લુટે સી એન્ડ સ્ટાટન ઇન્સબીસન્ડીર આલ્ટેરે લુટે ડાઈ સાઇટુમન લેસન એન્ડર ટાર્ન ઓસ એન્ડરન લેન્ડાર્ન હાબન અનસેન્જફ્યુટ જોક હાયેલ્ટ લેંગ જેન્યુગિન સેચ MIT એન્ડરન ટાર્નન ફોટોગ્રાફીરન સુલેસન એન્ડર ટાર્ન વોલ્ટેન ડાસ ઇરે બિલ્ડ MIT અન્સ અંડ MIT ડેન એન્ડરન ટાર્નન ઓસ ડ ગેન્સન વેલ્ટ ઓફ જેનમન વાર્ડન વેલ્ટ ડાઇસ બડ્યુટેટ મેરહેર વાઇસ બ્લિટ્સ વોન કેમરસ અંડ રોટ લિક્ટર વોન ઓફ નમેગરાટેન On a Wovanum branch in the Naheda Centralen of Suj in Denen Sech Willi Medin Lute was some melt hatten I Nora Ross. Jokagin mitten I am pandemonium hinubak. Jade Ward ad Ruben, Ob athlete, Saitungsman Ode Jemo and as, and dem Wedbivar Betai Livo. ડાઈ ઉર્સાચેડ હલબલ્લુ વોડાઈ એલ્ફજરીજ યુક્રેન સ્ટાર્નરન ટેટિયાના ગટ્સુ સમોલોચિકોવ ટાસી ડાઈ યુ 11 વેલ્ટમાઇસ્ટરન વોન 2018 ઓલ ડિસલુટે વોલ્ટ ડાસ ઇહર ફોટો MIT ઇહર જેમક્ટવાડ અલ્સ ડાઈ સેખુંડન વારજંગન વાર્ડ ડાઈ ઓગન ઇમલ આઉટ અલ્સ નોક મેરહેર લુટે ડોતન સ્ટાર્ટેન અલ્સ ડાઈ એન્ડરન ટાર્ન બમાર્ટેન ડાસ ટાસી IM ગેબોડે વો બ્રેચ ડાઈ ગેસન્ટે લોબી ઇન રસારાઈ ઓસ અહનલચ વી બાઇમ ફટન IM સુ જોક સ્ટેન્ડ ઓફ આઇનમ સોફા ડેન ઓફ આઇનમ ટીશ ઓફ જેડ્સ એન્ડર ગ્રોસવિન ઓફ દાસ સી ક્લેટન કોન્તે લોરા ફ્રેક્ટે કન્સ ડુ સી સહેન ઇક સહ વિલી વાઇસ બ્લિટ્સ અંડ વિલી લુટે ઓસ ડેન મડીન સકતે જોક Sabrina Sakte, Wir müssen ein Gruppenfoto MIT Ihrer machen lassen. Joke sprang hinunter, sah Ansan und sagte dann, folge mir dicht hinterher. Rachel Farte, wir folgten. Wir haben versucht, Tassi nicht zu erreichen, aber wir sind gescheitert, weil die Wand-Dimension wo uns gegen and gedruckt worden. Wir bogen uns durch und kamen and re Medin Luton Wobei, dann saßen wir wieder fest. Wir konnten uns nicht bewegen und konnten nicht sehen. Die Kopf and looted rückten gegen unsere. Der Raum war so eng, dass wir nicht einmal unsere Ellbogen bewegen konnten. Joker schrie in einem falschen Schrei, Mama. Ich vermiss meine Mama. Will meine Mama. Anfangs haben wir nur einen geringen Betrag erhalten auf Markschamkit. Joker weinte laut und schrie laut, ich will meine Mama. Wir hatten endlich genug auf Markschamkit gewonnen. Dijnajan in der Nähe der weinenden Joker straten ihr aus dem Weg. Sie schaut sich